Ich glaube, dass den meisten das nicht bewusst ist, welche Bomben im Grunde im Finanzsystem drin stecken, dass die immer noch faule Kredite, schlechte Kredite, abgeschriebene Kredite in den Bilanzen haben. Ich würde Banken generell nicht vertrauen. Sie haben überhaupt keinen Grund, das zu verändern, denn im Krisenfalle, was hat denn die Welt gemacht? Was haben die Notenbanken, was hat die Fed gemacht? Was hat der US-Staat, was haben wir gemacht in der Finanzkrise? Rettungsschirme, wir So ist bekommen es. Geld. Die Finanzindustrie überdreht einfach das Rad immer weiter und ich frage mich wirklich, wie lange die Politik das mit sich machen lässt und wir auch. 2020 erschütterte der Corona-Lockdown die Welt und destabilisierte unsere Wirtschaft. Die Digitalisierung nahm rasant an Fahrt auf und verschärfte den Wettstreit zwischen traditionellen Banken und aufstrebenden Fintechs. Inmitten all dieser Veränderung versuchen wir Menschen doch einfach nur unsere Finanzen selbstbestimmt in den Griff zu bekommen. Doch wie soll uns das in einer Zeit voller Umbrüche und Krisen gelingen? Finanzielle Freiheit im heutigen Bankensystem, wie abhängig sind wir wirklich? Darüber spreche ich heute mit Dani Patum. Dani hat viele Jahre lang als Wirtschaftsjournalistin unter anderem für den WDR und den NDR gearbeitet. Ihre über 25 Jahre Erfahrung im Bereich Wirtschaft und Geldanlage gibt sie heute über ihren Finanzblog für Frauen weiter. Ich wünsche dir jetzt viel Spaß beim Interview und falls du mich und den Kanal noch nicht kennst, dann drück jetzt noch schnell auf den Abo-Button, um in Zukunft mit dabei zu sein. Mehr von mir findest du auch auf meinen Social-Media-Kanälen LinkedIn, Twitter, TikTok und Insta. Folg mir gern und ja, komm vorbei, ich freue mich auf dich und bis dahin. So, hallo ihr Lieben, schaut mal, ich habe euch jemanden ganz Spannendes heute mitgebracht und zwar die Dani ist bei uns zu Gast. Hallo liebe Dani, schön, dass du da bist. Grüß dich, Steffi, und schönes Hallo in die Runde. Jawohl, liebe Dani, wir unterhalten uns heute über ein ganz, ganz spannendes Thema. Schnittmenge auch zwischen dem, was du machst und ja, auch was viele Kryptoanleger für uns betrifft. Es geht um die finanzielle Freiheit im heutigen Bankensystem. Wie abhängig sind wir wirklich? Und ich habe mir gedacht, als Einstiegsfrage an dich, wenn man sich jetzt so ein bisschen die Vorgeschichte anguckt, also heute machst du Coaching für Frauen, Finanzbildung, Fokus auf, ja, eben finanzielle Selbstbestimmung, finanzielle Freiheit. Ja. Und du hast aber vor 10 Jahren noch zum Beispiel als Wirtschaftsjournalistin recherchiert im Hintergrund, um über Bankenskandale, Staatsverschuldungen aufzuklären. Und da habe ich mich gefragt, was war so der Auslöser für diesen kompletten Shift? Also war das so alarmierend, was du damals festgestellt hast? Alarmierend würde ich es gar nicht beschreiben. Ich würde sagen, ich würde es noch weiter drehen. Es war extrem frustrierend für mich. Weil, Weil ich habe ganz viel über Banken berichtet, über Finanzkrisen, habe mich also richtig eingegraben ins Banken und Finanzsystem und habe dort gesehen, wie, verwahrlost und wie wertelos unser Finanzsystem geworden ist oder ob es schon immer so war, das, weiß ich tatsächlich nicht. Aber ich habe gesehen den Zustand, wie es ist und es hat mich erschreckt, es hat mich frustriert und das hat so negativ in mich reingeguckt. Und die Berichterstattung, die ich gemacht habe, war darauf ausgelegt, mit meinen Kolleginnen und Kollegen auch beim öffentlich-rechtlichen Hörfunk, dass sich tatsächlich was verändert. Nach 2008, nach der großen Finanzkrise, standen ja die Zeichen wirklich gut, das Finanzsystem zu verändern, es stabiler zu machen. hm, Und die Finanzlobby hat es wirklich geschafft, innerhalb von einem Jahr so viel Geld und Gespräche reinzupowern, dass das wieder verpufft ist. Und meine Berichterstattung ist total verpufft und die meiner Kolleginnen. Und das hat mich so frustriert, dass ich gesagt habe, ich will das nicht mehr machen. Das System ist wertelos und die Berichterstattung bringt nichts und ich brauche was, was positiver ist. das heißt, es reicht nicht darüber zu berichten, sondern du möchtest jetzt wirken und Genau, du hast genau. gemerkt, okay, du kannst am großen Rad nicht drehen und jetzt machst du es im Kleinen. Genau so ist das, Mhm. Steffi. Ich dachte mir, Ja. ich muss mich irgendwie so 'n bisschen wie Notwehr muss mich zur Wehr setzen. Und ich habe auch gemerkt durch die Vorstände, die sehr riskant unterwegs waren, ich habe, einen der Wirtschaftsstrafprozesse begleitet gegen 6 Ex-Vorstände der HSH Nordbank, der Landesbank von Hamburg und Schleswig-Holstein und habe eben gemerkt, wie riskant und wie wenig verantwortungsvoll die in ihrer Bank unterwegs sind. Und durch meine Arbeit als Finanzcoach und auch durch Verbraucherjournalismus, den ich gemacht habe, habe ich gesehen, was die Banken uns hier anbieten. Also die Provisionsmodelle, die bei uns Privatanlegerinnen wirklich zu hohen Vermögensschäden führen und das Geld quasi in die Finanzindustrie zu den Vorständen und Direktoren und so weiter zu sich ziehen, aber bei uns zu Vermögensschäden führen.
Da habe ich mir gedacht, das kann nicht sein. Da muss mehr Finanzbildung unters Volk. Da muss mehr Finanzbildung zu den Menschen, zu den Frauen in meinem Fall, damit sie nicht in diese Fallen tappen und damit sie ihre eigenen Werte leben können, weil sie das verstehen und für sich so nutzen können, also das nehmen können, was gut ist und das, was schlecht ist, echt außen vor lassen. Hm. Das war ja 2008, 2009, Thema Finanzkrise, Lehman Brothers, Ja, US-Banken und Deutsche Bank und was da auch immer so war. Das war das eine Thema. Jetzt hatten wir dann zwischen 2010 die Euro-Krise und wir hatten jetzt 2020, Dani, die Corona-Pandemie. Und da gab es ja auch in Reihe dessen viele strukturelle Veränderungen und die Politik hat ja auch stark finanzpolitisch eingegriffen. Ich habe mich ja, gefragt, du hast vor 4 Jahren noch bei einer ZDF-Doku mitgewirkt, 4, 5 Jahre, Bad Banks hieß die. ja. Und da ging es auch eben ganz klar auch zwischen diese Veränderungen in der Wirtschaft, in der Geldpolitik und den Finanzwettstreit in Anführungszeichen zwischen Fintechs, traditionellen Systemen. Hat sich da jetzt irgendwas verändert nach den 5 Jahren für dich, deiner Meinung nach? Also ehrlich gesagt sehe ich da nicht viel. Wir hatten also die Fintechs sind ja angetreten, tatsächlich disruptiv in die Finanzwirtschaft hineinzuwirken. Mhm. Fintechs picken sich ja so eine Dienstleistung aus dem großen Bankenangebot heraus. Zum Beispiel bieten Kreditkarten an oder ein Konto oder einfach so Brokerage, dass du eben an die Börse gehen kannst. Und die bieten ja nicht die gesamte Palette an. Die haben die großen Banken geärgert. Es war bis zum gewissen Teil disruptiv. Die Banken haben gemerkt, sie müssen sich hier verwandeln. Guck dir Trade Republic an, da kaufst du Aktien, da kaufst du ETFs für Mhm. 1 Euro. Bei der ING zum Beispiel war das damals so, da hast du pro Sparplan 1,75% der Anlagesumme gezahlt als Kaufgebühr. Und das ist Mhm. natürlich ein Riesenschwenk. Das heißt, die Banken mussten sich tatsächlich verändern. Sie haben sich verändert, sie haben sich angepasst. Also sie haben das disruptive Element tatsächlich aufgenommen und ihre Dienstleistung verändert. Aber insgesamt hat sich das Bankensystem nicht verändert. Und ich möchte dir einen Fall erzählen. Ja, Ich habe gerne. eine 86-jährige Klientin, selten, dass so ältere Frauen zu mir kommen. Die meisten sind so 35, 50. Aber es ist aus dem Bekanntenkreis jemand. Und sie hat 150.000 € anzulegen. Und sie ist in ihre Volks- und Raiffeisenbank gegangen, wo sie schon immer Kundin war Mhm. und hat gesagt, was könnt ihr mir anbieten? Ich möchte gern Sicherheit. Ich brauche das Geld. So nach und nach möchte ich das auflösen. Und weißt du was sie ihr verkauft haben? Sie hat es nicht unterschrieben. Sie haben ihr angedient, sie solle doch 50.000 in ein Zinszertifikat investieren. In ein Zinszertifikat, was an einen Index geknüpft ist, an den Standard Poor's 500. Und sie hätte pro 10.000 € 340 € an Ausgabeaufschlag zahlen müssen. Das wären so, ich glaube, 1.700 hätte sie gezahlt. Dann hätte sie laufende Kosten von 1,1% gehabt. Sie hätte 2% Zins bekommen. Unterm Strich, ich habe das dann mal ausgerechnet, hätte sie eine Negativrendite gehabt. Warum hätte sie das machen sollen? Und wenn sie Pech gehabt hätte, hätte sie nicht ihr Geld wiederbekommen, die 50.000, die sie investieren wollte, sondern ein Index, ein ETF auf den Standard Poor's, wenn der Markt, also Standard Poor's Index, unter eine Mhm. gewisse Grenze gefallen wäre, hätte sie dann vielleicht nur noch 49.000 oder 48.000 zurückbekommen, aber nicht als Geld, sondern als ETF-Anteil. Das musst du dir mal Mhm. vorstellen. Bei einer 86-Jährigen bietet man ihr ein Papier an, was hochriskant ist, hochkomplex, was sie nicht versteht, was eine negative Rendite für sie impliziert und wo sie dann noch nicht mal ihr Geld wiederbekommt. Ja. Das heißt, die Banken haben nichts gelernt, gar nichts gelernt. Die sind immer weiter auf dem Trip, sie beschäftigen sich mit sich selber, sie gucken, dass sie gut dastehen, dass ihre Gewinne gut dastehen, aber die Kundin, die langjährige Kundin, wird überhaupt nicht sich angeschaut, was braucht die eigentlich von mir. Also Es von war ja auch daher nicht 'n passendes Produkt, ne, wenn du selber sagst, für 'ne über 80-Jährige gar und nicht, dann auch noch da gar ist die nicht. Frage immer, was für Zielgruppen ist da irgendwie 'ne mangelnde Kommunikation, Verständnis oder wird das einfach bewusst? Das weiß man natürlich nicht, in der Form auch ausgenutzt. Ja, also das sind, Ja. Vertriebsvorgaben, die halten die Banken ein. Die müssen die Beraterinnen und Berater, die Mhm. Produktverkäufer sind's ja eher, einhalten. Und das ist eben keine Beratung.
Und das haben die Banken überhaupt nicht verändert. Und deswegen auch nach der Finanzkrise, es gibt auch keine bedeutenden Eigenkapitalvorschriften. Also vor der Finanzkrise hatten manche Banken weniger als 1% ihres Eigenkapitals, ihrer Bilanzsumme als Eigenkapital. Und eigentlich, wenn man so in der Wissenschaft unterwegs ist, sollte man so 25-30% haben, so wie wir, wenn wir ein Mhm. Eigenheim kaufen, so sollten eigentlich auch die Banken kapitalisiert sein, damit sie im Crash oder bei Problemen Geld haben. Ja, jetzt sind sie, glaube ich, mit 8% kapitalisiert. Also sie müssen 8% Eigenkapital vorhalten. Da gibt es noch so ein paar Stufen, wo noch ein paar Mhm. Reste sind. Aber viel hat sich nicht getan, nicht durch die Finanzkrise und durch die Fintechs sehe ich ehrlich gesagt auch nicht, dass es wirklich was groß verändert hätte. Leider, leider. Und durch die Digitalisierung in den letzten Jahren nach der Corona-Zeit auch nichts mehr. Ne, es ist eher so, dass ich sehe ich weiß nicht, wie du das empfindest oder deine Community, aber die Bankgeschäfte werden für mich auf der einen Seite ist es super einfach, heutzutage Geld anzulegen. Also, es war noch nie so einfach, Geld anzulegen wie heute. Auf der anderen Seite Ja, werden wir ja. total gegängelt. Du brauchst ja wirklich ein Smartphone, um überhaupt noch an dein Bankkonto zu kommen. Und dann musst du dreimal bestätigen, um überhaupt irgendwo Geld hinzuüberweisen. Und es ist bei jeder Bank hast du dann irgendwie noch eine andere App und dann hast du das und das. Und das ist also für uns ist das alles noch fein, für junge Leute, aber wenn du 'n bisschen älter bist, dann kriegt das irgendwann also, kann das wirklich problematisch sein. Also, das Mhm. finde ich tatsächlich Digitalisierung in dem Bereich zwar super, auf der anderen Seite baut es zusätzlich auch Hürden auf. Ja, also wir reißen ja im Grunde durch die Apps isolierst du ja den Verbraucher vom Gesamtzugang. Also Mhm. dadurch, dass du Ja, im Grunde nur den Tunnel deiner Bank nimmst, wo du auch bist, bekommst du das Produkt, was die Bank dir anbieten möchte. Das, natürlich hat da dementsprechend die Blockchain und digitale Währungen, Kryptowährungen und so weiter werden da auch einige Vorteile haben. Können wir nachher noch gleich drauf sprechen. Aber noch mal um das Thema mit dem Vertrauensverlust vielleicht von den Banken anzusprechen. Du hast gesagt, sie haben nichts gelernt. Du hast mir überlegt, 2008 bist du drin, jetzt haben wir 2024 und ja, jetzt haben wir wieder ganz viel am Kriseln, also noch mehr. Also ausgelöst natürlich ja. getriggert durch 2020, dann die Zinspolitik 2020, 2022 durch die US-Notenbanken. Genau. Erst gelockerte Politik, dann angehoben. Jetzt haben wir seit am 18. September haben wir wieder das erste Mal eine Leitzinssenkung durch die US-Notenbank. Ich habe mich gefragt, Dani, wenn wir den Banken also die Banken gibt es immer noch, es kriselt auf der anderen Seite. Wir tendieren dann in solchen Zeiten immer mehr in Richtung Gold, in sichere Anlageklassen zu gehen. Bitcoin ist ja auch im Grunde das Goldnarrativ. Jetzt sind wir bei Kryptowährungen. Vertrauen wir jetzt wirklich den Banken nicht mehr? Sind wir jetzt nach diesen 10, 20 Jahren so weit, dass wir sagen: „Das habe ich jetzt lange genug mit angesehen?“ Also, dementsprechend müsste es ja vielen Menschen so wie dir gehen. Oder wollen wir einfach nur Kontrolle haben über unsere Finanzen? Ich glaube, dass den meisten das nicht bewusst ist, welche ich drücke es mal ein bisschen drastisch aus, aber welche Bomben im Grunde im Finanzsystem drinstecken und dass die ganz ähnlich sind wie 2007, 2008. Also, die Banken ich würde Banken generell nicht vertrauen, tatsächlich. Und deswegen ist Finanzbildung ja auch so entscheidend, dass du genau weißt, zumindest im Groben, wie Banken funktionieren und dass du weißt, was du in dem finanziellen Bereich machst. Und na klar, wir wollen Kontrolle. Ich will Kontrolle über mein Geld, das willst du auch. Also ich denke, das will insgesamt jeder, Ja. denn Geld ist eine knappe Ressource. Wir brauchen es tatsächlich zum Leben. In unserer Gesellschaft ohne Geld geht einfach wirklich gar nichts. Also, wir Und brauchen ja die Bank ja dann doch. wir Also, wir brauchen, können ja nicht ja, gegen die Bank sein, nein, nein. oder? Nein, nein, wir brauchen auch nicht gegen die Bank zu sein, aber wir müssen genau wissen, was wir von der Bank wollen. Und es ist auch so, wenn du als Geldanlegerin unterwegs bist also, ich zum Beispiel gucke darauf, dass ich möglichst keine großen Bankaktien oder Risiken viele Banken in meinem Depot habe. Also, ich habe halte zum Beispiel keine einzige doch, ich halte eine Bankaktie, stimmt nicht. Ich halte zum Beispiel die ING Group. Ja, aber die Mhm. ING Group ist eben eine reine Consumer Bank, also nur für Privatanlegerinnen und die ganz normalen Hypothekengeschäfte und Girokonto, aber hat eben kein Investmentbanking oder zumindest nur ein ganz kleines, die Mhm. Muttergruppe. Aber ansonsten halte ich mich von den großen Investmentbanken sehr fern,
weil ich glaube, dass die immer noch ihre Bilanzen nicht aufgeräumt haben, dass die immer noch faule Kredite, schlechte Kredite, abgeschriebene Kredite in den Bilanzen haben. Die vertrauen sich immer noch nicht so richtig, die Banken. Sie leihen sich nicht wirklich so richtig untereinander Geld, wie es vor der Finanzkrise war. Deswegen, ja, also Misstrauen Es finde ist ich auch sehr intransparent, oder? Es ist zu total. intransparent. Ja, total. Und das wollen die Banken ja auch nicht ändern. Und, die Warum Staaten nicht? Warum wollen die das nicht ändern, frage ich mich dann. Also, ja, da weißt einfach du, mal zusammen aufzuräumen. weil es für sie immer Vorteile hat. Sie ziehen unglaublich viel Geld aus der Gesellschaft raus zu sich. Die Vorstände verdienen unglaublich viel Geld. Es werden unglaublich hohe Boni ausgeschüttet an die Belegschaft. Sie haben überhaupt keinen Grund, das zu verändern, denn im Krisenfalle, was hat denn die Welt gemacht? Was haben die Notenbanken, was hat die Fed gemacht? Was hat der US-Staat, was haben wir gemacht in der Finanzkrise? Rettungsschirme, wir So ist bekommen es. Geld. Die Banker haben in kaum, also die Kleinen, ja, Lehman Brothers ist pleitegegangen, einige Banker haben ihren Job verloren und Bankerinnen, aber die Institutionen sind bestehen geblieben. Da hat nicht die Marktwirtschaft regiert, sondern da haben die Staaten massiv eingegriffen. Es wurden, ich glaube, in Deutschland roundabout 50, 60 Milliarden ins Bankensystem letzten Endes, zwischenzeitlich waren das 200, 300 Milliarden, letzten Endes reingepumpt, die wir nicht wiedergesehen haben. Und wir haben den Bankern den Arsch gerettet, auf Deutsch gesagt. Das heißt, die haben überhaupt keinen Grund, sich zu verändern. Und Ja, auf solche der anderen Seite heißt es ja, würden die ja pleite gehen, dann heißt es ja, ihr habt uns nicht geholfen und dann ist das Geld der Gläubiger, auf Null und das will ja, man ja auch nicht und das war ja ja, auch immer das ja. Gegenschlagargument, also, okay, dann müssen wir ja den meisten Banken helfen. Ja, das Argument ist vor allen Dingen, dass, viele Unternehmen sind ja über Kreditlinien bei Banken finanziert. Also, die werden ja laufend können ja laufend Geld von den Banken bekommen und brauchen das für ihre Geschäfte. Wenn jetzt 'ne Bank wie die Deutsche Bank zum Beispiel wirklich die Deutsche Bank war zur Finanzkrise etwa mit 8% Eigenkapital finanziert. Die war zur Finanzkrise bilanziell überschuldet. Die hätte 30%, 25% gebraucht. Die war überschuldet. Sie war nur nicht überschuldet, weil sie ein bestimmtes, Bewertungssystem anwenden durfte, alle anderen Banken auch. Aber wenn sie jetzt wirklich überschuldet, ne, wenn man diesen Prozess hätte laufen lassen, die hätte eigentlich in die Insolvenz gehen müssen, dann hätten ganz viele Unternehmen ihre Kreditlinien verloren. Dann hätten die nicht mehr gewusst, wie sie Vorprodukte vorfinanzieren sollen. Das hätte also eine unglaubliche Welle, das ist nur ein kleiner Punkt, eine unglaubliche Welle in die Realwirtschaft nach sich gezogen. Und deshalb hat man die Banken flächendeckend gerettet, aber eben im Umkehrschluss dann nicht gesagt, okay, wir retten euch jetzt nochmal, ne? Aber dann habt ihr bitte 30% Eigenkapital und das haltet ihr auch vor. Das wäre die Maßnahme gewesen. Ich hätte sie auch gerettet, aber danach hätte ich sie zwangskapitalisiert. Und das ist nicht passiert, Oder weil einfach transparenter gestaltet, gesagt: „Okay, ihr ja, müsst einfach gewisse Mindestvorgaben halten, das so ist müssen das. wir kontrollieren. Es müssen, jetzt So nicht ist eben das. nur es müssen einfach verschiedene externe Prüfer auch das Ganze kontrollieren, Wirtschaftsprüfer zum Beispiel, dann kann man sich darauf viel besser verlassen.“ Das wird auch gemacht. Also, die, Wirtschaftsprüfer, müssen ja die Banken, attestieren, dass die Geschäfte in Ordnung sind und dass auch genügend, also, dass es den Regulatorien entspricht. Banken sind ja hochreguliert, Ja, eben. ne? Na, ich musste grad schon 'n Aber bisschen denken, das ist ja in der Kryptowelt auch nicht anders. ja, aber es reicht eben nicht, wenn du nur, Ja. 8% und 6% freies Kapital hast und dann crashen die Märkte wieder und du bräuchtest eigentlich vielleicht 20% und du hast diese 20% nicht. Das ist eher der Mhm. Punkt. Also, sie sind schon in dem Bereich schon transparent, zumindest was die Kapitalisierung betrifft. Es ist eher so, dass eben sie nicht genug Mittel vorhalten müssen. Das ist teuer, weil du kannst damit nicht arbeiten. Und deswegen haben ja die Banken so massiv lobbyiert, der Politik auf 'n Schoß gesessen, dass das nicht kommt, weil sie dann nicht mehr so viel Geld verdienen könnten. Und das ist der ganze Dreh dahinter. Na, man könnte auch 'n bisschen weniger Geld verdienen, aber dafür die Politik einfach auch nachhaltiger gestalten. Dadurch wäre Auf der Markt jeden auch Fall. viel, ja, freier auch und man könnte auch in Zukunft darauf wieder aufbauen, zu sagen, dann gibt es auch mal lockere, aber auch festere instrumentelle Möglichkeiten, oder? So ist das, so ist Ja. das. Und die Finanzindustrie überdreht einfach das Rad immer weiter. Und ich frage mich wirklich, wie lange die Politik das mit sich machen lässt und Mhm. wir auch. Und, auf jeden Fall, wenn die Banken
verstehen würden wieder oder zu der Rolle finden, dass sie wirklich uns unterstützen, Geld makeln, dass sie Kredite bereitstellen, Risiken tragen, die Wirtschaft finanzieren und gut verdienen, ist ja okay, aber nicht das Risiko erhöhen. Die Banken im Moment erhöhen ja regelmäßig das Risiko in einer Volkswirtschaft, haben ja Mhm. verschiedenste Blasen und ich bin mir sicher, irgendwo baut sich bestimmt schon wieder eine auf. Das ist das, was uns destabilisiert. Die Banken waren in den vergangenen 20 Jahren für alle großen Finanzkrisen oder ganz großen Wirtschaftskrisen verantwortlich. Die Also, sie sind so destabilisieren, gierig geworden. ja, Man kann genau. wirklich so So sagen, ist sie es. müssten wieder zurück zu ihren Wurzeln, Ja, wie eigentlich das Bankensystem entstanden ist. so ist es. Deswegen, weil man sagt: „Okay, weiß ich nicht, Medicis und, Fugger und Co. Ich versuche den Menschen einfach, Routen zu ermöglichen, Ressourcen zu bündeln.“ Ja, Ähm, und jetzt im Grunde macht man daraus ein zu starkes Modell mit zu hohen, ja, Geschäftseinnahmeambitionen. genau. Ich meine, ich finde, Ackermann ist immer noch das beste Beispiel. Was hat er damals Spannend. ausgerufen? Ich habe es vergessen, ich habe es, glaube ich, verdrängt. Waren 20%, 30%, eine irre hohe Zahl. Ich glaube, es waren 20 oder 25% Rendite, die sie erreichen wollten. Ich meine, wir wissen beide, an den Aktienmärkten breit gestreut haben wir reale Renditen vielleicht von 6, 7, 8%. Kommt drauf an, in welchem Jahrzehnt, Jahrhundert wir uns bewegen. Das ist also, ich glaube, 25% waren es. Das ist also exorbitant. Ja, das ist die Gier. Und, das ist ja auch der Grund, dass ich Gründungsmitglied von Finanzwende bin, der Bürgerbewegung. Die haben wir 2019 gegründet. Gerhard Schick, der grüne Politiker, ist ja damals aus dem Bundestag raus, hat Finanzwende mit einigen Menschen, die auch das Finanzsystem mit verändern wollen, und dazu gehörte ich damals als Journalistin noch mit, ähm, gesagt, wir gründen jetzt diese Finanzwende, und seit der Zeit versuchen wir ja auch öffentlich dafür zu werben, dass das Finanzsystem wirklich auf seine eigene Rolle, ja, zurückgestuft wird im Grunde. Also genau, was du gesagt hast. Und das ist aber ein sehr, sehr langer und harter und beschwerlicher Weg. Mhm. Wie abhängig sind wir jetzt? Also, wie können wir in einem doch sehr, abhängigen Geldsystem finanziell unabhängiger Mhm. werden? Wir sind tatsächlich abhängig. Da gibt's also, glaube ich, gar keine 2 Meinungen. Wir sind aber auch von vielen anderen Dingen abhängig, Steffi. Also, wir sind davon abhängig, dass unsere Landwirte und Landwirtinnen uns mit Essen versorgen, dass die Wasserwirtschaft funktioniert. Also, wir sind ja als Menschen immer abhängig voneinander. Wir sind emotional abhängig, und dass wir uns gegenseitig quasi mit versorgen. Und, deswegen ist das Bankensystem im Grunde auch ein Spiegel unserer Gesellschaft und so, wie wir eben unsere Wirtschaft organisiert haben. Und, deswegen ist das für mich so okay. Ja, ist nicht toll. Ich versuche es zu verändern, aber ich versuche mich darin zu bewegen, in dieser Abhängigkeit. Und wie kommen wir da raus? Ja, indem wir möglichst versuchen, auf mehreren Füßen zu stehen, nicht nur, eine Sache zu haben, zum Beispiel bei der Geldanlage nicht nur Aktien zu haben, sondern auch Anleihen, vielleicht Gold, Kryptogeld, Immobilie. Also, dass wir möglichst uns breit aufstellen, dass wir das Bankensystem kennen, dass wir es so benutzen, und aber ich finde auch vor allen Dingen, dass du selber das Gefühl hast, dass du selbstwirksam bist. Das heißt, wenn mal alles um dich zusammenbrechen sollte, was kannst du dann? Also, was sichert dein Überleben? Und das ist für mich immer so 'n Punkt: Was sichert mein Überleben? Dass ich Was wäre wenigstens das? was wäre das? Ja, zum Beispiel, dass ich gärtnern kann oder dass ich irgendwie meine Klamotten, in Schuss halten kann, oder dass ich mein Fahrrad repariere. Also, so very basics. Es ist jetzt nicht im Wald zu Mhm. sitzen und Survival Training zu machen, das vielleicht nicht, aber so dieses Basic, wie hilft man sich? Also, welche so diese ganz normalen Skills, handwerklichen Skills, die wir früher auch brauchten ohne Digitalisierung und so. Ich halte das tatsächlich für 'n wesentlichen Punkt, 'n bisschen aus dieser Abhängigkeit, nicht rauszukommen, aber zumindest 'n Gefühl der Selbstwirksamkeit zu haben und damit auch Mhm. Kontrolle. Wäre ja eben nicht nur dann bezogen auf die Finanzen, sondern das wäre im Grunde jegliche Fähigkeiten, was im Grunde ja eigentlich genau dem entspricht, wo wir uns eben gerade hinbewegt haben, ne? Also, Genau. zu sehr in diesem Bereich, Fachidioten, Fachspezialisten und jetzt eigentlich eher wieder so: „Okay,
Was kann man tun, um in mehreren Bereichen zumindest bei Notfallversorgung für sich zu sorgen, ne? Ja, genau, Kryptowährungen, genau. werden die für dich da eben auch, du hast es angesprochen, eine wichtige Rolle? Nein, wären sie tatsächlich nicht. Hast du wahrscheinlich schon Nicht? geahnt. Ne, sind sie nicht. Ich würde dann tatsächlich, glaube ich, eher zu Gold oder zu Alkohol greifen. Also, wenn wir im Krisenmodus sind, Steffi, Okay. wenn wir im Krisenmodus sind. Oder zu Lippenstift in wirklichen Krisen, also, zum Beispiel in Kriegen oder wenn wirklich, Versorgungen zusammenbricht, wie die Stromversorgung. Wenn die Stromversorgung zusammenbricht, bringt uns Buchgeld nichts, digitales Geld nichts, Kryptogeld bringt uns auch nichts. Was uns aber bringt, können Goldmünzen sein, weil damit können wir tatsächlich irgendwas noch bezahlen. Alkohol geht immer, so kleine Fläschchen Alkohol, da kannst du immer tauschen. In Und Krisen warum nicht Bitcoin zum Beispiel? Also, ich meine, ich verstehe den einen oder anderen, Low-Cap-Coin, dass der natürlich in mhm. Krisenzeiten anders, performt als Gold. Das ist, irgendwie auch Sinn oder logisch. Aber was jetzt zum Beispiel mit Bitcoin? Na, also ich bin jetzt schon im Krisenmodus ein bisschen weiter, Steffi. Wenn wir Probleme mit der Stromversorgung haben oder mit Zugängen dann ist ja Kryptogeld, das basiert ja auf elektronischen, Daten, da haben wir ja keinen Zugriff drauf. Dann geht es wirklich in die physischen Sachen rein, wirklich im Krisenmodus, also richtig Krise, richtig Okay. Krieg und so weiter. Und ansonsten, ja, die Frage ist, welche Krise sollte es dann sein? Muss ich mal zurückfragen. Also, ich finde dann Krise immer sehr Mhm. sehr sehr stofflich, sehr Ja. haptisch. Was wäre dann 'ne Krise, Steffi? Ja, ich meine, wir können jetzt momentan erlebe ich also, mein Empfinden ist, dass wir momentan eine Kombination aus, geopolitischen Krisen haben, aber eben auch aus finanzpolitischen Krisen und das alles jetzt einfach angetrieben durch die letzten Jahre von verschiedenen Faktoren. Und, ja, ob das irgendwie dann mehrere Krisenherde auf der Welt sind, die sich dann irgendwie über die längere Dauer dann irgendwie verschlimmern, sodass man irgendwann dann sagt: „Okay, jetzt reicht's aber allen hier“, oder ob es einfach so 'n kompletten, Cut-off gibt, das ist ja immer so die große Frage. So Ja. oder so, ich würde mal sagen, momentan ist es eine Krise im Sinne von, wir empfinden einfach grade, dass der Wohlstand in unserer Gesellschaft auch sinkt und das würde ich allein auch schon als gewisse Krise bezeichnen. Ja. Ja, der sinkt. Wenn wir aber ehrlich sind, wo haben wir denn diesen Wohlstand her? Der kommt ja nicht nur aus unserer eigenen Arbeitskraft. Wir haben den Wohlstand ja auch aufgebaut, im Grunde auf der Ausbeutung anderer Länder. Lohn Niedriglohn, Bangladesch oder China oder auch in teilweise afrikanischen Ländern. Wir sind ja tatsächlich, wenn wir die Löhne gezahlt hätten im Ausland, so wie bei uns, dann hätten wir ja auch einen anderen Wohlstand. Also, unser Wohlstand ist ja auch in großen Teilen geborgt und, der ruckelt sich jetzt ein bisschen nach unten, ja, zu Recht in Teilen und ich finde, das müssen wir aushalten und es auch wäre gut, wenn man da ehrlich drüber reden würde. Steffi, wir reden ja als Gesellschaft nicht darüber, wo jetzt unser Wohlstand herkommt und dass wir den nicht ganz allein erarbeitet haben. Mhm. Aber das besprechen wir nicht. Und es fühlt sich dann eben so an, als ob uns jemand was wegnimmt. Aber es ist eher so, dass die Welt, das Bangladesch, das Indien, das China, die entwickeln sich und die sehen natürlich auch, dass sie zu niedrige Löhne hatten, dass ihre Umwelt verschmutzt worden ist, dass sie jetzt mit Schäden zu tun haben, die sie ja auch heilen müssen. Dafür brauchen sie Geld. Das ist nicht unser Geld, das ist ihr Geld. Also versuchen sie höhere Löhne durchzusetzen, was dann eben in höheren bepreisten Vorprodukten sich niederschlägt und dann bei uns in höheren, Preisen. Das sind aber solche Ketten, die jetzt kommen, weil sich die Länder entwickeln. Und, diese multiplen Krisen, wir haben ja wahnsinnig viele Krisen. Und ich glaube, das ist diese Mischung, die uns allen zu schaffen macht, das, Klimakrise, die Schäden, die auf uns zurollen, die nicht in den Aktienkursen zum Beispiel eingepreist sind. Also, ich sehe da nichts, weiß nicht, wie du das siehst. Ich sehe da keine großen Einpreisungen oder auch nicht in den im Kryptogeld. Äh, Im Kryptobereich hast du eher die Klimadebatte, war schon angeheizt, die ist mittlerweile etwas abgeflachter, mhm, Thema Proof of Work, Proof of Stake, was ist wie energieeffizient. Man hat ja deswegen auch viele ja, Upgrades durchgestellt, beispielsweise bei Ethereum, aber man nutzt mittlerweile eben sogar Proof of Work Netzwerke, um energieeffizienter zu mhm, wirtschaften, Thema Stromkosten zu senken. ja, Also, da finde ich, da ist ja, auch 'n riesen da passiert ganz viel, aber wie du selber sagst, es ist
vor ein paar Jahren stärker im Fokus gewesen, als es heute ist. Und, Mhm. Mhm. für Ich mich glaube so, ich glaube, ja, die dass Frage: Wie bereiten wir uns vor? Also, was ist vielleicht noch mal so dieses Thema, um auf dieses Abhängigkeitsthema, das ist so ganz neutral, aber wie können wir uns im Grunde unabhängiger machen in einem System, wo wir einfach Teil davon sind? Wie können wir das ja, Beste draus machen vielleicht oder damit am besten ja, leben? ja. Ja, das ist tatsächlich eine gute Frage, ist auch ein bisschen 'ne philosophische Frage. Das ist philosophisch, ja. Philosophisch, sich unabhängig machen. Also, ich denke, da sind wir tatsächlich bei der Selbstwirksamkeit, zu gucken, wann fühle ich mich selbst kontrolliert und wann fühle ich mich nicht so abhängig. Also, wenn zum Beispiel mein gesamtes Geld nur auf elektronischer Basis wäre, das wäre für mich so ein bisschen ein Stressfaktor. Deswegen bin ich auch 'ne unglaubliche Verfechterin von Bargeld, weil das hast du in der Hand. Wir haben ja letztens gesehen, ist eine Debitkarte oder eine Bank ausgefallen, ein Zahlungsdienstleister ist ausgefallen und dann konnten, ganz viele nicht mehr mit Karte zahlen. Ja, dann standen sie im Supermarkt und was machen sie? Kein Bargeld dabei, nichts. Was ist dann? Und wenn wir so was großflächig haben, das stresst mich zum Beispiel, ne? Deswegen Mhm. habe ich gern was Stoffliches in der Hand, ob es Gold ist, Silber oder eben Bargeld, Oder Euro 'n bisschen Krypto auf dem Hardware-Wallet oder und so. auch transportabel. Auch ja, das mag sein, aber dann brauche ja klar, das kann natürlich sein. Und dann brauche ich aber auch 'ne Kasse, wo ich's dann cashen kann. Also, Ja. deswegen, ich glaube, so verschiedene wenn man so verschiedene Dinge im Leben hat und nicht nur eins, das verschafft mir tatsächlich 'n Gefühl der Kontrolle. Und ich glaube, dass es auch dahin gehen sollte und kann, dass wir einfach dass wir verschiedene Bälle in der Luft haben und nicht nur noch einen. Und das ist ja auch klar, wenn wir nur noch eins haben, dann sind wir gefangen. Wenn wir nur noch eine Währung zum Beispiel hätten, nur noch digitales Geld, dann können wir nicht mehr ausbrechen. Und ich hoffe, dass es nicht dahin geht. Die Tendenzen sind da, aber es gibt auch wieder andere Tendenzen. Aber das würde mich zum Beispiel sehr beunruhigen. Also solange wir verschiedene Systeme haben, die auch im Wettbewerb sind und die bleiben, Krypto, Bargeld, Buchgeld, digitaler Euro zum Beispiel, bin ich damit tatsächlich fein. Also, je besser und je mehr verschiedene Geldformen es gibt, desto mehr haben wir die Möglichkeit, in einem abhängigen Geldsystem uns unabhängiger zu machen. Genau, Ist das so genau, dein wichtigster Tipp, wenn man das genau. jetzt so zusammenfassen kann? Also das wäre schon, meine Idee, wenn wir einen digitalen Euro hätten, der nicht trackbar ist, also der wirklich anonym ist, wenn wir Bargeld haben, wenn wir verschiedene Coins haben, wunderbar. Vielleicht auch, regionales Geld finde ich auch klasse. Also, was ich in dieser Situation insgesamt, nicht gut finde oder das, was mich wirklich stressen würde, ist, wenn wir nur noch ein System haben. So wie früher wir nur Bargeld hatten. Ja, das hatte Mhm. viele Vorteile, aber es hat auch viel behindert. Wir sind jetzt in der digitalen Welt. Wir können jetzt wirklich viele verschiedene Systeme haben und das finde ich wirklich spannend an der Digitalisierung, auch wenn ich vieles kritisiere an der Digitalisierung. Aber das finde ich spannend, dass wir verschiedene Möglichkeiten haben, auch in Bezahlvorgängen, auch mit der Blockchain, dass jetzt Verträge ganz anders möglich sind. Da weißt du viel besser Bescheid als ich, bin da nicht so super informiert, aber da sind ja ganz andere Möglichkeiten und Absicherungen, möglich. Das finde ich spannend und ich glaube, da sollte es hingehen. Mehr Systeme, mehr Wettbewerb, verschiedene Sachen. Ist nie gut, immer nur auf ein Pferd zu setzen. Ja, man sollte nie mit seiner Sache eine Sache verheiratet sein, heißt es doch immer so schön. Ja, genau, Ja, genau. ähm, Höchstens mit seiner großen Liebe. das stimmt. Liebe Dani, deine letzten Worte für uns. Was möchtest du uns noch abschließend mit auf den Weg geben an die Community? Ja, also was mir ganz wichtig ist, um all das zu verstehen, ist Finanzbildung. Steffi, ich meine, da sage ich dir nichts Neues, da sage ich euch auch nichts Neues, aber ich halte das für eines mittlerweile halte ich das für eine der wichtigsten Kompetenzen, finanzgebildet zu sein. Also das System zumindest im Ansatz zu verstehen, wie Banken arbeiten, was sie dir verkaufen, was möglich ist und wie du Geld in deinem Leben positiv einsetzt. Für dich, für andere, für die Gesellschaft, was du damit machen kannst. Ich finde das ein ganz wesentliches Skill. Und bildet euch, packt euch das Wissen drauf und es ist alles erlernbar. Nie war es so einfach wie heute, sich das anzuschauen. Lernt von seriösen Plattformen, meidet irgendwelche Crash-Propheten, die immer nur auf Angst aus sind, sondern neutrale Informationen von neutralen, seriösen Anbietern. Und dann ist man bestens gerüstet, auch wirklich in den Krisen, die auf uns zukommen werden, definitiv
auch gut dazustehen selber, selbstwirksam dazustehen. Also, das ist mir ganz wichtig. Danke dir, liebe Dani. Ganz, ganz tolle Worte. War für mich super inspirierend, philosophisch, aber auch sehr lehrreich, mit dir zu sprechen. Und genau, wenn ihr da draußen noch Fragen habt an mich oder an die Dani, schreibt gern eure Gedanken, kommentiert unter das Video drunter. Und ansonsten vielen lieben herzlichen Dank. Danke dir, Dani, für deine Zeit. Guckt auch mal auf Gerne. einen, ich glaube, einen Blog von ihr, das ist ein Finanzblog, schreibt sie auch immer mal wieder ganz spannende Sachen. Genau. Genau. Wunderbar. Steffi, ich danke dir für das Interview und euch allen eine gute Zeit. Und passt auf euer Geld So, auf. macht das. Macht's gut. Ciao. Ciao.